Wir zeigen euch heute den Aufbau der Weber Expert Serie DSH 5000, einer 5 Tonnen Scherenhebelbühne. Nehmen Sie zum Aufbau immer die Bedienungsanleitung zur Hand, dieses Video soll die Anleitung nur unterstützen. Entfernen Sie das vordere und das obere Abdeckblech von dem Elektroschaltschrank. Füllen Sie Hydrauliköl bis zur angegebenen Füllhöhe in den Öltank der Pumpe ein. Während der Inbetriebnahme muss in mehreren Etappen Öl nachgefüllt werden, da sich dieses dann dauerhaft in den Hydraulikzylindern befindet. Ziehen Sie alle Leitungen und Anschlussstücke unter den Fahrschienen hervor. Führen Sie die Hydraulikleitung durch die Öffnung in den Schaltschrank ein. Nun schließen Sie die Hydraulikleitungen an dem Hydraulikaggregat an, dabei ist die Buchstabenkennzeichnung zu beachten. Ziehen Sie nun die Rücklaufleitung des Folgezylinders der Fahrschiene P2 unter dieser hervor. Schieben Sie die Überwurfmutter über den Rücklaufschlauch und diesen dann auf das Anschlussstück. Die Hydraulikleitungen führen Sie nun zu den Fahrschienen und schließen sie dort entsprechend der Markierung an. Entfernen Sie die 4 Transportschienen zwischen der vorderen und der hinteren Grundplatte der Hebelbühne, nachdem diese mit den Schwerlastankern fixiert wurde. Führen Sie die Pneumatikleitung durch die geeignete Öffnung aus dem Schaltschrank. Es sind alle Leitungsenden gekennzeichnet, sodass ein Verwechseln beim Anschließen der Pneumatikleitungen ausgeschlossen ist. Nun heben Sie die Bühne an, um den oberen Endlagenschalter zu montieren. Drehen Sie die Abdeckung, damit das Kabel von unten in den Schalter läuft. Sollte der Schalter keinen Schaltpunkt an dem Scherensegment bekommen, muss das Montageblech etwas nach vorne gebogen werden. Montieren Sie den Schalter an dem bereits vorinstallierten Montageblech an der Fahrschiene P1. Der Schalter ist so einzustellen, dass dieser so die maximale Hubhöhe begrenzt. Damit die Sicherheitsrasten nach dem Absetzen noch freigehoben werden können und die Hydraulikzylinder nicht gegen den Enddruck fahren, sollten die Zahnsegmente der Sicherheitsrasten so stehen. Ziehen Sie nun das Kabel mit dem CE-Stoppschalter zur Fahrschiene P1 und installieren Sie diesen auf der Innenseite des Scherensegments mit Hilfe der vorgefertigten Gewindelöcher. Fahren Sie die Bühne auf eine Höhe von 1030 mm. Demontieren Sie den Rollenhebel von der Achse des Schalters, fahren Sie den Arm des Rollenhebels ganz aus und ziehen Sie die Schraube wieder fest. Setzen Sie den Rollenhebel wieder auf die Achse des Schalters, sodass die Rolle auf dem Fuß aufliegt. Ziehen Sie nun die Schrauben des Rollenhebels fest, um diese Position zu fixieren. Wenn Sie jetzt die Hebelbühne senken, muss der CE-Stopp bei ca. 430 mm geschaltet werden und der Absenkvorgang wird unterbrochen. Zur Gleichstellung der Fahrschienen wählen wir mit dem Schalter die Fahrschienen an, mit denen begonnen werden soll. Im Schaltkasten wechseln Sie von Work auf Adjust und öffnen den Kugelhahn an der Hydraulikpumpe. Betätigen Sie nun Heben, wird die Fahrschiene angehoben und Sie können die gleiche Höhe einstellen.
Schließen Sie nun den Kugelhahn und stellen Sie den Schalter zurück von Adjust auf Work. Wechseln Sie auf die andere Fahrschiene, kann diese nach dem gleichen Prinzip eingestellt werden. Öffnen Sie dafür den anderen Kugelhahn, fahren Sie die Fahrschiene auf gleiche Höhe und verschließen Sie den Hahn. Im Schaltkasten auf Work schalten, damit die Bühne wieder betriebsbereit ist. Sobald der erste Probehub durchgeführt wurde, unbedingt die Dichtheit aller Verschraubungen überprüfen. Im Anschluss den Ölstand im Tank erneut kontrollieren. Nach dem Justieren der Fahrschienen und dem Kontrollieren des Öls können Sie die Pumpe in den Schaltkasten stellen und die Abdeckungen montieren. Zur Montage der Leitungsabdeckungen entfernen Sie nun die kleinen Kreuzschlitzschrauben. Setzen Sie dann den großen Abdeckkasten auf die Leitung und verschrauben Sie diesen. Schieben Sie das Überfahrblech ein und montieren Sie den anderen Abdeckkasten. Bei einer Überflurmontage können weitere Elemente bis zum Schaltkasten auf dem Boden angebracht werden. Zur Montage der Auffahrrampen für Bodenebeneneinbau entfernen Sie bei den vorderen die beiden Sechskantschrauben und montieren die Aufnahme. Die eingesetzten Rampen können im Anschluss mit dem Bolzen und der Sicherheitsmutter montiert werden. Die hinteren Rampen können an die bestehende Aufnahme montiert werden. Sollten Sie die Bühne auf dem Werkstattboden montieren, gibt es im optionalen Zubehör Auffahrrampen. Zur Montage entfernen Sie den Bolzen und setzen Sie die Rampe ein. Diese wird im Anschluss mit dem Bolzen und der dazugehörigen Sicherheitsmutter montiert. Danach sind Sie mit dem Aufbau der Bühne fertig.